Leute, heute grillen wir gemeinsam an Seebarsch und wenn euch meine Vlogs gefallen, dann klickt schon mal hier auf Abonnieren, dass wir anfangen. Das hier ist ein Seebarsch. Das erstes haben wir die Schuppen abgemacht und jetzt füllen wir den Bauch mit Petersilie, Zitrone, Orange, Knoblauch und Lorbeer. Bevor wir den Seebarsch auf dem Grill machen, salzen wir es noch ein bisschen und natürlich Pfeffer drauf. Jetzt grillen wir den Seebarsch für ca. 15 Minuten, gucken dann, ob es fertig ist und sonst lassen wir ihn etwas länger liegen. Nach ca. 10 Minuten gießen wir ein bisschen Wein, Zitronensaft und Orangensaft über den Seebarsch.